Let It Be ist das wohl bekannteste Lied aller Zeiten. Unzählige Male habe ich das gehört, gesummt, gesungen, im Schulkor, an Lagerfeuern, auf konfirmanten Freizeiten, aber verstanden habe ich den Beatles-Hit eigentlich nie. Bis ich neulich las, dass es Paul McCartney 1969 sehr schlecht ging. Eines Nachts träumte er von seiner Mutter, Mary McCartney. Er hatte ein sehr tiefes Verhältnis zu ihr gehabt und die Welt war für ihn zusammengebrochen, als sie starb. Da war er gerade 14. Jetzt erscheint sie ihm im Traum. Sie nimmt ihnen den Arm, wiegt ihn sanft und singt ihm leise ins Ohr. Let it be. Lass es gut sein. Der Welt-Hit Nummer 1. Ein Wiegenlied. Ein Trostlied. Let it be. Lass es gut sein. Wunderbar. Da sollten wir uns oft sagen, oft singen und summen. Wenn ich mich verrannt habe in eine Idee und es nicht so wird, wie ich es mir ausgemalt habe. Let it be. Wenn ein Freund mich enttäuscht. Let it be. Eine misslungene Prüfung. Eine zerbrochene Beziehung. Ein Abschied für immer. Ein Abschied für immer. Weinen hat seine Zeit und Lachen hat seine Zeit. Das ist Gleichmut. Let it be. Lass es gut sein. Einen gesegneten Tag wünscht Ihnen Pfarrer Sebastian Stahl, Christuskirche Kaufbeuren-Neugablons. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020